Dann leg mal los. La Carta de la Carta de la Carta de la Carta. Oh, you know it's crazy I know you want to trust her Somebody hangs up when you answer the phone When you're in love with a beautiful woman Going alone Baby, it's just my own ego problem Problem is I've been fooled before I feel well with friends I train hearted lovers Every time it happens It just convinces me more When you're in love with a beautiful woman You watch your eyes When you're in love with a beautiful woman Look at your eyes Everybody tells her Everybody tells her That she's the most beautiful woman They know when you're in love with a beautiful woman Going alone When you're in love with a beautiful woman Oh, you're in love with a beautiful woman Oh, yeah When you're in love with a beautiful woman Oh, yeah When you're in love with a beautiful woman Oh, yeah When you're in love with a beautiful woman Oh, yeah Also ihr habt es schon überlegt, zur nächsten Veranstaltung werden wir Very Wide draufziehen. Bisschen Tom Jones. Und für euch, machen wir das dann. So Axel, bei uns jetzt weiter mit der Nummer 10. Die Nummer 10 musst du am Anfang ein bisschen lauter machen, weil das Vorspielen, das Vorspielen ist ein bisschen leise. Er wird jetzt ein bisschen flockiger hier in der Runde, wenn ihr auf sowas steht, das so aus derselben Zeit. Vielleicht erinnert euch, das ist für Axel. Diesen Titel mache ich ausschließlich heute Abend für Axel. Axel, unser Techniker, hervorragender Gitarrist, Mundharmonikaspieler und der Mann von Silvia und der Vater von Tine. Und weil er noch alle drauf hat. Wunderbar. Und das ist, machen wir bestimmt nachher auch noch, das ist ein Titel, den ich mit Axel sehr gern spiele. Und heute Abend mache ich ihn zum ersten Mal ohne Axel. Eine kleine Träne ist da immer am Knopfloch. Aber vielleicht hängen wir dich dann irgendwann mit der Gitarre rein, fahr mal die Zehen ab und vielleicht kennt ihr die ja noch. Versucht euch mal zu erinnern. Ich kann mich so an 75, 75, 76 erinnern. Der Mann mit der Querflöte. Er steht bis heute auf allen Beinen. Und ihr merkt schon, man braucht ja nicht so viel Vorspiel. Wenn man gleich zur Sache kommt, dann kraft das auch. Das ist ein bisschen Rock'n'Roll aus den 70er Jahren. Ich hoffe, ihr mögt sowas. Man kann vorher zu dieser Gelegenheit immer noch einen geilen Asta trinken. Wir wollen da nicht so laut machen. Das war der Vorläufer vom Hard Rock. Auch wir verpassen nicht wieder in Einsatz. Nein! Wow! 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 He heard the silence holding him Catch his angels as they fall And the all-time winner Has got him by the fall Yeah, he did not keep his Bible Open up page one But Sean stole the hammer On the train Won't stop going No one to slow down Von einer Stunde der Frögel spielt uns Axel die Gitarre dazu Das machen wir auch noch am 2. Oktober Machen wir den Frühschocken Mit Fräulein Kuck Herrn Strauss Und vielleicht John Law Hier im Chattahoochee Who will know these? Schade, dass ich mich so fühlen kann He see the children John Paul At the stations one by one This woman and his best friend In bed and having fun Oh he's rolling down the corridor On his head and knee On his head and knee Showed the head floor And the train Won't stop going No one to slow down Hey hey Oh when you slow down Oh when you slow down Oh when you slow down Hey yeah Den nächsten Titel Den möchte ich unserer Sylvia widmen War das ein Titel, den ich unheimlich mag Und wo man gesagt hat, Mike Der liest ja wie aus dem, wie sagt man Aus dem Blut gesaugt Der Titel, weil ich den Interpreten so mochte Der früher so ein Lied gesungen What would you do If I sing out of tune Would you stand there And laugh out on me Und für die Mädels hat er dann gesungen You can leave your head on, huh Yeah Aber ich mag am liebsten von ihm Den nächsten Titel Axel, die Nummer 11 Freunde zum dritten Mal dabei Nicht wieder wählen Die Nummer 11 Joe Cocker on Unchain My Heart Unchain my heart Baby Let me be Cause you don't care Yeah Please Set me Free Unchain my heart Cause you don't care about me Every time I call you on the phone Somebody tells me that you're not at home Unchain my heart Set me free Unchain my heart Unchain my heart Baby Let me go Unchain my heart Unchain my heart Unchain my heart Cause you don't love me no more Unchain my heart You got me sort of like Unchain my mind You got me sort of like a little case But you don't like my gauntous laugh Two ways But shame my heart Please set me free I'm under your spell And you're like a man in the trick Unchain my heart Please set me free Unchain my heart Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung im Auftrag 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 des ZDF, 2020 Cause you don´t love me Love me no more Oh yeah! Dankeschön! So, der nächste Titel ist etwas Latinoamericano von einem Amigo, den ich schon mit manchen Joint bestäubt habe, Carlos Santana. Und der geht so wieder hier. Shake your booty! Come on, Anne! Schüttel deine Locken! Schwing die Hüsten, Baby! Schwing die Hüsten, Baby! Schwing... Musik Musik I got a black magic woman, she got me so blind I can't see But she's a black magic woman and she's trying to make a devil out of me Turn your back on me baby Don't turn your back on me baby Don't turn your back on me baby Don't mess around with your tricks Don't turn your back on me baby Cause you may forgot my magic sticks Ja Axel, da haben wir noch viel vor Aber mit Axel kriegen wir das hin Und der nächste Hit von Axel und mir You got a spell on me baby You got a spell on me baby Turning my heart into stone I need you so magic woman Oh please don't leave me alone Yeah So, der nächste Titel ist für all die Mädels hier im Hause heute, die mich über die Jahre, sieben Jahre sind jetzt, die in Hamburg bin, die mich über die sieben Jahre begleitet haben. Und ich weiß nicht, ob ich den nächsten Titel überhaupt so hinkriege, denn das Original ist so ein richtiger Schmachtfetzen und darum schmachte ich für euch heute, das kommt immer der Berliner durch, wenn ich so emotional geladen bin. Ja, meine Damen und Herren, liebe Kinder, für Carol, für Anne und alle anderen, wir probieren es einfach mal und gucken mal, wenn es nicht klappt, dann könnt ihr eine Pulle Astra spendieren und dann ist das auch in euch. Du kannst meine Pulle spendieren. Und für meinen Tisch hier vorne. I will. No new year's day To celebrate No chocolate covered candy hearts to give away No first of spring Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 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 No Libra San, no Halloween No giving thanks to all the Christmas joy you bring But what it is, so old, so new You filled your heart with like three words that ever do Here we go I've seen it from the bottom of my heart I just called to say I love you I just called to say how much I care I just called to say I love you And I need it from the bottom of my heart Of my heart Of my heart And I need it from the bottom of my heart I need it from the bottom of my heart And I need it from the bottom of my heart